Knochen sind nichts für Hunde, absolut nichts für Hunde, für keine Hunde. Egal ob klein, egal ob groß und egal von welchem Tier. Nein, dein Hund ist kein Wolf und nein, dein Hund braucht das nicht. Ja, gibst du deinem Hund Knochen, dann sehen wir uns ganz schnell bei uns in der Praxis. Und ich, sowie alle anderen Tierärzte, haben keinen Bock mehr, Knochen aus Magen, Darm oder dem Maul bzw. dem Hals von deinem Hund zu entfernen. Gerade im Notdienst, nachdem du gegrillt hast. Oder tagelang damit zu tun zu haben, die Verstopfung von deinem Hund zu lösen, weil der Darm von deinem Hund komplett voll sitzt mit Knochenkot. Ich habe da alle Tierärzte gefragt und wir sind uns da einig. Hört bitte auf, euren Hunden Knochen zu geben. Ich sage hier einmal im Namen aller Tierärzte, danke.